Wir raten Alter von den Zuschauern zusammen mit dem Sedi und mit dem Ehrenchat. Let's go! Bist du Chef? Nein. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinem Brudi. Hello. Hello, Cool. let's go. Und wir machen heute mal ein Video zusammen. Wer jetzt denkt, wir machen nämlich, was machen wir? Errate das Alter. Von Zuschauern, Errate das Alter. Genau. Ihr habt uns auf Insta, beziehungsweise mir auf Insta, können ein Bild schicken und euer Alter. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's Go! Ich bin hier, ja komm, scheiß auf. Alter, das ist Let's go. Blut. Wir fangen gleich mal mit der ersten Person an und zwar ist das er. Okay, er sieht relativ Der Ehrenmann, wie alt ist der, Chat? Wie alt ist der? Ich sage, der Jungspund ist so, von meiner Einschätzung her, der ist knackige 16 Jahre alt. 16 Jahre alt. Er hat etwas von Knossi. Ja, okay, ja. Älter aus in dem Sinn, so 19. Nein, Er ist nein. 16. Boom! Boom, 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 boom! Er ist 16. Er ist 16 Jahre. Aber ich muss sagen, es ist ja schwer. Er sieht schon ein bisschen älter aus, nicht? Ja, also weißt du, er könnte eben. Also, Er könnte Prinz Markus auf Wish bestellt. Er hat schon, aber er hat schon ein bisschen 16 sein und er könnte dann 19 sein. Er könnte auch 25 sein eigentlich. Ja. Der gute Herr. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ey, Jalla. Ich würde sagen, der Go-Boy ist knackige 21 Jahre alt. Let's go. Das ist schon schwer. Er sieht ein bisschen aus wie der Marcel Scorpion. Irgendwie. Lol. Der ist wahrscheinlich ein bisschen älter. Oh, ich gehe jetzt all in, Alter. Ich sage 25. Nein. Gar nicht. Zu Falsch. hoch. Okay, ja, okay, ich kann es eh nicht mehr schätzen, aber Zu hoch. 21. Ja, 21. Oh Ja. mein Gott! Boom, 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 boom! Was sagen die, wenn ich es richtig habe, wenn ich es weiß? Boom, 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 boom. I want you in my room. Es könnte schwer werden, okay? Okay, der sieht eher jünger aus. Ich würde sagen, der Cowboy, der Jungspund mit seinem Fischerhütli, der ist knackige 13. Ich weiß, ist ein bisschen ambitioniert, aber 13. Ich würde jetzt so zuerst so sagen 15, aber weil du sagst, es ist schwer, sage ich jetzt älter. 17. Er ist 13, oder? Er ist 19. Yo, 19! Fuck, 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 fuck. Das gibt kein Boom, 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 sondern das Fuck, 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 fuck. Ah, was? Okay. Du sagst, ich schätze nicht ein bisschen älter als er aussieht, er sieht 17. Okay. Oh shit. Ja, das ist aber- Sorry an dich, alles gut. Aus dem Bernerland. Sia ist knackige 15, 16. Sie ist knackige 16 und mit dem Caffè Latte in der Hand schon direkt sympathisch. Ich glaube, ich kenne sie sogar. Ich weiß es nicht. Doch, ich glaube, ich heiße Silvana. Also ich weiß nicht, wie alt sie ist. Ich schätze sie jetzt 16. Ja. Yes! Boom, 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 boom. I want you in my room. Oh, sie ist 16! Ich hätte sie Oh, älter damn! Hat sie älter geschätzt? Ja. Stimmt, sie sieht älter aus, aber ich habe sie in Real Life schon gesehen. Sie ist ein bisschen, Ja, okay, ja. ein bisschen kleiner als ich und darum wahrscheinlich. Ja. Baby, baby, baby. Nächste Person, ich bin gespannt. Sie hat so ein bisschen einen jungen Touch. Ja. Jesus Gott nochmal. Und das da hier ist noch von was ein Baby war. Also sie kann noch nicht so alt sein. Sie ist noch gerade aus dem Säuglingsalter rausgekappi. Und das T-Shirt, ja, keine Ahnung, ich muss einfach Karte sagen. Ich sage wirklich frech 12. Ja, und ich weiß nicht, ob es als Tipps sind, ne, dass sie da so. Armbänder. Ja. Ich hätte gesagt, sie ist 15. Sie ist 13. Ei! Shit, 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 shit! Sogar. Ja, sie ist schon recht jung. Gut, junge Mädchen sehen immer ein bisschen älter aus, nicht? Ich habe das Gefühl, alle Teenage-Mädchen. Mädchen sehen irgendwie älter Es aus. pubertiert davon einfach. Ja, das stimmt. Ja. Gut. Aber bis jetzt habe ich einen Punkt. Ja. Ich bin super. Oh shit. Drip. Ja, aber sie sieht mir nicht so richtig. Oha, mit dem Teddy Fresh. Mit Teddy Fresh. Fresh, Digga. Und sie ist 17, yalla. Das ist mega schwierig. Sie ist so Komm, weit weg. gönn. Aber ich habe das Gefühl, Gönn. sie hat mich wollen in die Irre führen, weil sie auf meinem Bobbycar hockt. Und darum ist sie älter. Ich sag 16. Ist sie jünger? Ja. Oh shit. Wie alt ist sie? Scheiße. 14. Fuck, 14. Ich bin daneben. Fuck, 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 man. Oh, shit. Die sieht eher so in die. Yo, gerade auf Profifoto angelehnt. Würde ich sagen, nicht 20, sondern sie ist 19. Oder nein, 18, sie ist 18. 18, 18, Abfahrt. Aber wahrscheinlich ist sie wieder jünger, weil du so grinsst. Ich sag, sie ist 18. Sie ist 27. Ah, scheiße. Sie ist 27, wieso schickt ihr so ein Modelfoto? Was ist denn da los, Mann? Okay, ja, ich habe nicht gedacht, dass sie so hoch gehen. Ja, Aber sie sieht schon 27 aus eigentlich. Ja, aber ich glaube, du hättest einfach nicht damit gedacht. Du hast nicht Damit gedacht, gerechnet, dass sie 27 ist, ja. Ah, oh mein Gott. Aber ich glaube, sie nimmt es als Kompliment, oder? Kein über ihre Brütsch, mir doch gleich. Richtig. Genau. Hoffentlich. Soll ich mal straight in gehen? Ich gehe straight in. Und zwar, ich sage, Sia ist knackige 16. Ja, und sagen, sie ist 15. Ah, 14. Er ist Ah shit, Mann! Sie ist gleich alt wie ich. Was soll das, Mann? schlecht. Sie sieht auch wieder schüch älter aus, nicht? Ja, sie könnte. Ja, zwar, es geht. Ich bin richtig gespannt. Ich bin richtig gespannt. Okay. Ich bin Mein Instinkt mega sagt mir schwer. so, sie ist eher älter. Ich würde sagen, komm, knackige 15, let's go, yalla. Ich habe nichts mehr Just gehabt seit 10 Jahren. Aber ich würde jetzt so sagen, Nicht mehr richtig gehabt, für die, die es nicht verstanden. sie ist so wahrscheinlich mega jung. Ich sag, sie ist 14. 13. Ah, Ich drehe jetzt durch. Wirklich, das Video macht mich fertig. Ja, oh, tschö, ich bin noch nicht mal in der Hälfte, ich muss ein bisschen Gas geben, komm. Ich hab fast 13 gesagt. Aber ich muss sagen, sie könnte wirklich auch 20 sein, oder? Sie sieht schon relativ alt aus, finde 20 ich. nicht, aber so. Doch, safe. So. Ich könnte Aber wenn ihr so ein Format würde machen, mir würden die Leute den grössten Scheissdreck schicken. Ich weiß es schon jetzt. Ich weiß es schon jetzt. auch so alt wie ich. Eben ja, 18. Ich bin 19, du. Ja. Der ist stabil. Was heisst stabil? Er hat viel Sixpack. Nein. Also er hat ein Sixpack. Er ist einfach Fetze. Oh, okay. Oh, stabil, Bruder. Der ist. Was ist denn das? Ist das Bier? Ein Bier? Eine Biersilhouette am Rand? Ich würde sagen, er ist so 15. Okay, ich muss kurz analysieren. Er ist schon am Arbeiten. Er hat wahrscheinlich Arbeitshose an, vielleicht auch absolut nicht. Aber er ist in einem Lift. Ich habe das Gefühl, er sieht jünger aus als er ist und darum sage ich 21. Nee, 16. 17. Oh! 17, ich habe fast 16 Digga, fuck. gesagt, aber in dem Fall. Diesen Jungherrn hier, ne? Aha, sympathisch. Die Schwiegersohn Number One, sehr schön. Die Fliege sitzt 13. Schick. Bitte, Der bitte, sieht bitte, relativ bitte, gönn, jung gönn, aus. gönn, gönn. Aber ich kann mir vorstellen, dass das irgendwie Krumpf ist oder so, wenn er mit den Adidas Schuhen Gönn. kommt. Perle. Mein erster Gedanke sagt so 14, aber 13. Aber Kumpf, in welchem Alter? 14. Mit 14? 14 oder 14. Nein. 14. Man hat sie doch mit 16, oder? Also in dem Fall ist es nicht Krumpf, wenn du so dumm rumfickst. In dem Fall ist Komfi, ich kenne nur Komfi. er 17. Nein! Also ja. Also ja. Ja, ist ein Punkt. Ja! Okay. Ah, fuck, Mann. Konfirmation ist bei uns, wenn wir 11, 10, 11, so etwas. 12, weiss doch nicht. Ja, aber Ich hätte ihn. in dem Fall. Hey, wieso hast du gesagt, dass ich so dumm rumficke und darum ist es 17? Ich habe doch genau so dumm rumgefickt. Weil du hast gefragt, in welchem. Ja, okay, nein, stimmt. Ich hab's einfach gesagt. Okay. So Ah, perfekt, super Foto. Ich würde sagen, sie ist 16. Ohrringe machen es immer sehr alt in dem Sinn oder eher älter. Ich sage jetzt einfach mal 16. Sie ist 14. Jo, aber wieso? Ach, Digga. Ich wusste, dass sie jünger ist. Ich finde, sie könnte auch 19 sein. Sie könnte doch gleich alt sein wie ich. Ja, eben. Aber ja. Ja, voll. Next. Riesen G, Alter. Holy fuck. Darf der schon deine Videos schauen? Ja, toll, danke für die. Dann ist er etwa 3 oder so. Oh mein Gott. Okay, das heisst, Ja, Legend, Alter! Das ist bis jetzt die grösste Legend. Ja, ich bin gerade so gewesen, ja, ich hab keinen Bock mehr auf das Video. Aber das da hier, das ist ein klassischer Aditotoro-Zuschauer. Er ist 11. 11. er ist jung. Elfi? 14. Er ist gleich alt wie ich. Er ist gleich alt wie ich, der Typ. Legend. Du hast mich Ich weiß. Ja, aber er sieht aus wie Elfi. Du bist böse. Er sieht aus wie fucking 10 oder so. Du bist böse. Es ist ja. Man muss einfach alles machen für den Gewinn. Das ist nicht raus. Garbage. 20 Minuten später. Hallo? 6 Stunden später. Hallo? Hallo? Nächste Person, absolute Ehrenfrau, sie hat die gleiche Joker wie ich, Mann. Ich hau jetzt einfach mal so Der gleiche Joker, Mann. Ist das das Hausband? Sie ist 16, komm, Abfahrt. Raus, dass sie 15 ist. Sagen wir jetzt, sie ist 14. Sie ist 16. Boom! All jingle ladies, all jingle ladies. Die schreiben das Alter nicht an, die Pendejos, Alter. Hä? Okay. Sie heiß. Ich setz böse. Du hast du U gesagt. Puh, Alter. Sie ist gleich alt wie ich, knackige 14. Ich habe einfach gedacht, sie sehen. Ich gebe keinen Tipp, ich habe wegen einem anderen Grund gesagt. Okay. Ah, du Schläger. Ich nehme mal an, du hast wollen mich in die Irre führen. Und darum hast du gedacht, ich sehe ein bisschen älter aus, als es ist. Und darum würde ich sagen, es ist 14. Boom, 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 boom. Let's go! Stimmt's? Ah, ich hab's noch gar nicht gewusst. Aber ich muss sagen, sie hat älter ausgesehen, finde ich. Eben, ja. Und darum habe ich einfach gesagt, sie sieht jünger aus. Aber ey, Bro! Weißt du, wer am Zug ist? C'est moi! Ich bin besser als du, Bruder! Nein, du musst ja. Ja, ich muss ja. Irgendwie habe ich so das Gefühl, Legend schon mal. Geile Leopardenbrille. Legend. Ich würde sagen, er ist knackige. Er ist schon knackige 14. So wie er mir anlächelt. Er sieht sehr sympathisch aus. Und ich würde mit ihm ein Käffeli trinken. Er ist so eigentlich easy alt, obwohl er relativ jung aussieht. 15. Er ist 18. Fuck, Mann, ich hätte nicht 18 gesagt. 18! 18 ist der Typ! 18 ist der Typ! Oha! Ah, ich finde, er ist so ein Kandidat, er könnte 12 sein, aber er könnte auch einfach 20 sein. Oh. Ich würde sagen, sie ist ein bisschen jünger. Einfach, weil Ja, die ist jünger, die ist jünger. Ich sage einfach, die ist ganz, ganz sehr, sehr junge 13. sie alt aussieht. Und es ist immer so bei dem Video, wenn jemand alt aussieht, dann ist er nachher jung. Und du lachst, warum lachst du? Wahrscheinlich ist sie 23 oder so. Sie ist 13. Ja, warum ist sie? Oh mein Ich bin der King. Gott, bin ich gut! Ich bin Ich der hätte sie aber King. so 15 geschätzt. Ja, das kann auch noch sein, stimmt. 3-1, Alter. 3-1. Du kannst mich gar nicht aufholen, ich bin so Ich habe sicher 5, 6 Punkte, 7 Punkte. gut. Wie? Hat Nati gemacht? Ich melde in den Chat. Ich muss so pipi. Mach! Ich finde, sie sieht aus wie Bibi. Real Talk, nicht? Ich habe vergessen, Die wie sieht viel. überhaupt nicht aus wie Bibi. Überhaupt nicht sieht die aus wie Bibi. Sagt ehrlich, sieht nicht aus wie Bibi. Ich würde sagen, sie ist 15, komm, Abfahrt. Und sie geht Shisha rauchen am Wochenende. Ja, es ist so um die 20 herum und sie ist ein bisschen jünger als 20, darum ist sie 19. Sie ist 20. Sie ist 19! 19, fuck, Mann! Aber das mit der Shisha stimmt. Yes! Alter, weißt du was? Ich habe dich rasiert. Ja, okay, das schon. Habe ich jemals gewonnen? Nein, du hast noch nie, glaub ich, in dem Video Ich glaube, ich habe noch nie in einem Video gewonnen. Willst du noch ein Schlusswort sagen Nein. zu deiner Verlierer-Dingsbums? Nein. Gebt mir einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat, wenn ihr wieder mal ein Video habt mit meinem Brudi. Glocke aktivieren, Video liken. Und schaut doch am nächsten Sonntag wieder vorbei. Ja, easy. Nati, ein sehr, sehr witziges Video zusammen mit deinem Bruder. Witziges Video, easy Sache, kann man sehr, sehr gut so machen. Sehr, sehr cool. One is the loneliest number that you